Schnarchen ist nicht schön und kann auch richtig laut werden. Die Geräusche, die beim Schnarchen entstehen, werden von den weichen Teilen im Mund- und Rachenraum verursacht. Das Zäpfchen, das Gaumensegel und die Mandeln vibrieren im Rhythmus des Ein- und Ausatmens. Mit zunehmendem Alter lässt das Bindegewebe nach und das Schnarchen wird lauter. Okay, mit zunehmendem Alter hört man auch schlechter. Das hat die Natur ganz gut eingerichtet. Der Schnarcher selbst hört sein Schnarchen auch, aber sein Gehirn lässt ihn trotzdem weiter schlafen, denn es hat sich im Laufe der Schnarchkarriere schlicht und einfach an das Geräusch gewöhnt. Dass der Partner meistens nicht schlafen kann, wenn der andere schnarcht, liegt an den unterschiedlichen Schlafphasen des Menschen. Jeder Mensch wacht über 20 Mal pro Nacht auf und schläft sofort wieder ein. Und genau in diesen Einschlafphasen ist unser Gehör besonders empfindlich. Und wenn der Partner dann schnarcht, Pech gehabt.